Aber da hinten, wer kummt denn da her? Der Panzer 4. Mal dort, mal hier. Aber wenn mich der erwischt, dann bin ich nimmer da. Der Panzer 4, aha. Kann ich reparieren. Get aside! Go! Yes, sir! Got it, sir! Bumm, Freiwillige vor. Ans Werk. Den dun mer recyceln. Das sind ja nachhaltige Amerikaner. Get fire now! AIM is in the reach zone. Go! Oh, Freunde. Scheiße. Da is noch einer. Also, bumm, jetzt wird's grässlich. Aber der Stuka hat zugeschlagen. Eiskalt. Ja, passt. Der Stuka is ein bissel benachteiligt, weil er keinen drehbaren Turm hat. Jetzt aber. Zeig mal deinen Rücken. Jawohl. Hauptgeschütz beschädigt. Gib den Rest. Enemy is ahead. Schießt der? Nee, oder? Kann nimmer schießen. Shoot his ass and fire! Come here, all of you! Ja doch, gibt's Saures. Den Turm beschädigt. Aber er fährt noch. Gibt er auf? Hey guys! Fire! Such mal meine Ranger. Eine Granate zur Verdauung. Gelangt das? Muss gelangen. Yes, sir. Wieso bin ich da vorne? Kennt man das schon? Noch nicht, oder? Dann wird aber Zeit. Keine Munition mehr. Schnapp dir was zum Ballern. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Als Belohnung für Ihre bemerkenswerten Erfolge stellt Ihnen das Bataillon zusätzliche Ressourcen zur Verfügung. Die zweite Verteidigungslinie. Die dachten wohl, sie könnten hier einfach gemütlich rumsitzen und auf uns warten. Dann sollen unsere Piloten ihnen mal zeigen, dass das ein gewaltiger Irrtum ist. Unsere Piloten, warum? Über Flugzeuge? Airstrike, jawohl. Also ganz ehrlich, auskennen tu ich mich nimmer. Der saust da rum, schön. Verdammt, roll mir die Knarre doch. Oder willst du ballern? So, oder? Okay, Mann. Die do sin Hügel. Zumindest de Panzer. Got it, sir. Got it, sir. Die do rum, relativ leer geballert, oder? Fired infantry. Und dann hängt die Panzer 4. I was reached. Yes, sir. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Ans Werk. Get fire now! Fire! Got it, sir. Geht der oder ist er besetzt? Was ist einer? Oh, Freunde, versteh ich schlecht. Komm, Deckung von. Jawohl. Die Besatzung ist hier. Die Kette kaputt. Und ausgeknockt. Hey, der brennt schon. Und der da hinten, also, ja, nur einer. Yes, sir. Und der radiert da meine Einheiten aus. Der Sack. For the motherland! Bumm, Kopf entziehen. Give me cover! Der Sniper, der ist auch noch da. Don't wanna die! Firing infantry! Du schickst mir jetzt meine Panzerabwehrsoldaten da hinten. Yes, sir. Got it, sir. Yes, sir. Die Ranger-Buam. Verstärkung eingetroffen. Laufen da in Deckung, gell? Wurde beschädigt. Die sind da noch drin, oder wie? Firing infantry! Shoot as I say fore! Got it, sir. Yes, sir. Freunde, zu den Granaten. Go! Get ready for the fight! Hooray! Also, wenn das nicht ist, dann weiß ich's auch nicht. Geh mal da mit. Der dürfte auch noch besetzt sein. Diese Säcke, die gucken da drin. Verstecken sie. Aber nicht mit mir. Zu den Granaten. Immer fleißig drauf damit. Get fire now! Burn! Geben die auf? Scheinbar nicht, gell? For Uncle Sam! Let's get fire! Yes, sir! Ja gut, der ist unbeschädigt. Der wird bestimmt nimmer. Another one! Aber der da hinten, der zuckelt ein bissel. Go! Get fire now! Aim is in the reach zone. Yes, sir. Also meine Panzerfaust ist da, gell? Die schluckt jetzt zu. trifft der scheinbar nix. Du Depp. Shoot as I say fore! Oh Gott. Das war der Lauf ins Verderben. Ein Wolverine, sag ich ja. Brauchen wir den? Fordert mo. Der Wolverine. Schick ich da hinter. So, wir probieren's mal mit dem Stuck, oder? Benzin hat er noch. Verstärkung eingetroffen. Solang ich mich seh, geht es noch. Hängt der, kann das sein? Oder eine gemeine Taktik der Nazis? Also, Buam, der hat gesessen. Der macht kein Mucks mehr. Oh, wir haben zittert. Vorsicht! Können wir das jetzt mit den V2-Raketen oder wie? Stuck in Deckung. Wie schaut's aus, was hat er denn da? Die Dinger da, oder wie? Ach so. Der Nebelwerfer. Aber wir könnten, wie schaut's denn aus? 250. Den hauen wir da rein. Bumm, Airstrike. Feuer auf mein Kommando! Luftangriff beginnt. In Deckung! Nehmen Sie unter Feuer! Der beginnt. Wann denn? Wo kommt der Airstrike? Da ist er. Jawohl. Ist der hier schon, oder? Da ist der nächste. Der besetzt gleich wieder, oder wie? Da brennt alles. Got it, sir. Give me cover! Geht der noch? Geht nicht, oder? Yes, sir. Bitte auf die Herrschaften. Viere da. Wir bloß zum Angriff. Let's give 'em fire! Get it! Got it, sir. Und dann schickt er mir noch. Enemy is ahead! Nein, da auf. Yes, sir. Yes, sir. Die sind da vorn. Wie schaut denn hinten aus? Scheiße. Die verstärken ihre Linien. Yes, sir. Got it, sir. Montag immer wieder. Verstärkung eingetroffen. Er geht ohne. Ja gut, dann machen wir ein Viertel. Wahrscheinlich gell. Da ratterst du um. Got it, sir. Den kann man reparieren, gell? Machen wir. Got it, sir. Wobei, Ranger, bleiben wir da. Got it, sir. Ihr macht das. Ich hab mehr Zeit. Yes, sir. Sie liegen da rum. Was ist der Plan? Fire now! Die sind do hinten, gell? Passt schon. Das ist mein Jagdpanzer. Ein dickes Ding schon. Da kommen sie angetroppt. Yes, sir. Ja, den noch gehn schon, oder? Man kann den reparieren. Brauch ich aber nicht. Got it, sir. Yes, sir. Got it, sir. Und der da? Noch ein Besitzer, oder wie? Alter, der Stuck ist in Deckung. Sir. Die sind da vorn. So, ich sag mal, wir brechen jetzt da rum durch. Kommen wir da durch? Was sagst du denn? Burn in hell! Enemy is ahead! Fire! Ich glaub, wir müssen jetzt die Lage sichern. Dieser Depp. Und was ist jetzt? Der da hinten? Da ist eine schwere Tank drin. Also, bumm, das haut wirklich. Bin überzeugt. Aber der Airstrike geht. Die schwere Pak muss weg, bevor ich mich zerlegt. Luftangriff beginnt. In Deckung! Ja, bitte, mein Sherman. Den brauch ich da vorne bei meiner Offensive. Get fired now! Yes, sir. So, was sagt dann? Brennen tut gut, aber ist er hier? Noch nicht, gell? Scheiße. Der prügelt zwar die Infanterie weg, aber zerstört die Kanone. Yes, sir. Am offenen Feldl, sagt er dazu. Bescheiden, oder? Bei der Sprenggranaten. Ich fahr ein bissel selber. Und rasieren den Zaun weg. Hallo Ladies. Wir raten durch mit dem Haffe. Jawohl. Und sie da, rücken durch. Wie schaut denn aus, feindliche Panzer? Lang schon keinen mehr gesehen. Ja, Mann, ist das gut? Schon, oder? Besser als gedacht. Also die Stellung hab ich. Dann gehn mer gleich mal en Airstrike. Wird noch nicht nur. Wir haben eine strategische Position eingenommen. Freunde, Nachschlag. Eine schwere Einheit. Was ist denn das? Ein Jumbo? Der kostet 1000 Punkte. Luftangriff beginnt. In Deckung! Got it, sir. Yes, sir. Yes, sir. Got it, sir. Die Lage da sichern. Aber diesmal ist es geflogen. So schön. Die Pak ist fort.